Herzlich willkommen bei Mr. Twister. Jetzt mache ich mit euch diesen super Feuervogel hier. Ihr braucht dafür eine Menge Ballons. Was genau, das sage ich euch jetzt. So, wenn ihr den Phönix machen wollt, dann braucht ihr genau diese Ballons. Ich hoffe, ihr könnt meine Schrift auch lesen.
Frame Tracks Preview. Frame Tracks Preview. Frame Tracks Preview.
Frame Tracks Preview. Frame Tracks Preview.
Frame Tracks Preview.
Frame Tracks Preview. Frame Tracks Preview. Frame Tracks Preview. Frame Tracks